Okay, das letzte Vorrundenspiel zwischen den Niederlande und Chile. Und von Chile müssen wir uns in Acht nehmen, gell? Die haben durchaus ein paar gute Spieler drin. Sollte man am besten nicht unterschätzen. Van Persie. De Jong. Strootman und Arjen Robben. Es lauft einer will mit. Kann flanken. Und Huntelaar. War im Abseits. Scheißdreck. Er feiert. Gibt nichts zu feiern. Nochmal. Ja gut, er war im Abseits. Keine Frage. War aber perfekt gewesen, gell? Die Flanken. Vidal. Aranguiz. Mina. Und Vorabend war das, gell? Faustabwehr. Diaz. Aranguiz und Valdivia. Alter. Das war die erste Torchance für Chile. Vargas. Und der ist im Abseits. Vor diesem Vargas müssen wir uns in Acht nehmen. Das ist durchaus einer der besten Spieler bei ihnen. Neben Vidal und Sanchez. Valdivia. Immer noch Valdivia und Sanchez. Drin ist er. Was für eine Scheiße, ha? Stürmer von Barcelona, wenn ich mich recht erinnert. Ja gut, wir liegen hinten durch einen Fehler. Fehlpass. Vidal. Medel auf González. Und ich muss sagen, wir haben keinen Ballkontakt, gell? Wir laufen grad nach. Sanchez. Das war die nächste Torchance. Ecke für Chile, die erste. Und Faustabwehr. Und was für eine schlampige Schule. Alter. Die sperren uns an die Wand, gell? Vidal. Und Blind klärt. Aber wieder schlampig. Weg damit. Ich komm nicht an den Ball. Mein Fehler im Moment. Faustabwehr, fang nochmal. Er hat nochmal weggehört. Und Robben. Er hat noch, jawohl. Arjen Robben. Nochmal. Zweiter Anlauf. Und Robben. Geblockt worden. Es gibt allerdings Ecke. Den eigenen Mann angeschossen. Geh mir her da. Huntelaar. Und Robben, jawohl. Jetzt ist er drin. Und es ist Ausgleich. Es ist Zeit geworden. Schauen wir nochmal an. Das war Huntelaar, gell? Der findet keinen zum Anspielen. Und dann geht's zurück auf Robben. Ins kurze Eck. Und das heißt jetzt 1:1 zwischen Niederlande und Chile. Isler, Vidal, Diaz, Aranguiz. Hat en verlorn. Strootman, jawohl. Wer startet? Freunde. Do kann er. Was war das? Ach so, schön. Gottes Willen. Dieser brutale Hund. Ja, pass mer auf. Bumm, geht's her. Macht nix. War bloß Sanchez. Gibt allerdings Gelb für Vlaar. Medel. Valdivia und Vargas. Ja gut, einfach mal rausgehaut. Valdivia. Ungenau. Und es gibt jetzt Einwurf für Holland. Van der Wiel. Huntelaar. Und Robben gegen Mena. Aber den erwischt er nicht. Da ist Bravo schneller. Mena. Und Huntelaar, jawohl. Robben, geh mit. Und Robben, jawohl. Doppelpack. 2:1 für Holland. Ja, die Herrschaften haben da hinten rumgespielt, gell? Und dann war Huntelaar schneller. Weg ist er. Und dann kommt der perfekte Pass auf Robben. Der macht es im Hinfallen. Und somit haben wir das Spiel umdreht. Wir führen jetzt mit 2:1. Vargas. Vorsicht vor dem Typen, gell? Wird gefährlich. Passt schon. Valdivia. Van Persie. Huntelaar. Ein Foul, schön. Jeder trampelt auf mir rum. Isler. Der spielt 2 Minuten noch. Was möcht er? Jetzt hab ich. Ach so, den hab ich umgehaut. Ja gut. Der ist im Weg gestanden. Diaz, Aranguiz. Zeit schinden. Bis hinten rum. Damit er abpfeift. Sagt das. Okay, es ist Halbzeit und es steht 2:1 für die Holländer. Nach 1:0 Rückstand haben wir das Spiel umdreht. Und ich würd sagen, es lassen wir, oder? Passt das? Mann, schon. Das passt schon. Vielleicht können wir noch einen draufsetzen. Das war das auch. Vargas. Vidal. Haben wir noch Arturo Vidal? Geht nimmer. Van der Wiel. Sneijder. Wieder Sneijder. Ja, dieser blind. Da muss ich mal da hinten bleiben. Vidal. Diaz. Ja, was jetzt? Hin und her. Vargas. Passt schon. Isler. Auf Mena. Und Robben gewinnt den Zweikampf. Strootman. Es gibt jetzt Ecke, oder? Nochmal. Jawohl. Die zweite, mein ich. Allerdings ziemlich ungenau. Den erwischst du net. Nigel de Jong. Sneijder. Und wieder dieser Valdivia, gell? Der ist gar nicht so schlecht. Dieser Halunke. Es war wieder mal ein Abseits. Ja gut. Ich hätt gemeint, die kommt durch. Hat net hingehaut. Torwart! Beweg deinen Arsch! Valdivia. Weg is er. Isler. Vargas. Wieder Isler. Valdivia. Gut gemacht. Passt schon. Weiter geht's. Van der Wiel. Über die rechte Seite. Robben und Huntelaar. Und es startet Robben. Allerdings zu langsam. Aranguiz. Sneijder. Und Strootman. War denn das, ha? Ich wollt auf Robben spielen. Jawohl, passt schon. Haut's ihn um, diesen Sanchez. Der ist gefährlich. Kann er erwischen. Gottes Willen. Es war eine Torchance, Alter. Darf nicht passieren. Und es geht jetzt Valdivia runner. Gott sei Dank, es kommt Fernandes. Und Van Persie. Dieser Schlingel. Van Persie. Auf und davon. Van Persie immer noch. Und er macht's. Er macht's nicht, oder? Jetzt gibt's die gelb-rote Karten schon. Ja, spinnt der? Schau, ich schieß ein Tor. Und dann fällt der Trottel drüber und dann gibt's eine rote Karte für mich. Ja, darf das wahr sein? Alter, der hat mich beschissen schon. Statt das Tor zu geben, hab ich die rote Karten gekriegt. Ja, was mach ich jetzt? Diese Sau, ha? Jetzt muss leider Sneijder auf den Flügel. Dieser falsche Schiedsrichter, der hat mich beschissen. Und das in der WM. Das war Vidal, der ist hingefallen. De Jong ist ein Abräumer. Ja, das 3:1 hätte die Vorentscheidung sein können, gell? Allerdings, es ist nicht gezählt worden. Strootman. Huntelaar. Und Sneijder bleibt hängen. Sanchez. Wieder de Jong. Aranguiz geht runner, es kommt Gutierrez. Vidal, Sanchez. Passt schon, haut sie weg. Nicht erwischt. Medel. Sneijder. Und hau di hin. Das war jetzt e Foul, oder? Von Huntelaar. Jawohl. Hätt er normal net pfeifen müssen, oder? War net nötig. Huntelaar. Und wieder Sneijder. Erwischt wieder net. Von den Holländern kommen grad noch lange Bälle. De Jong. Geblockt worden. Es gibt mal wieder die berühmten 4 Minuten. Wie immer halt. Und de Jong, jawohl. Das kann er. Gibt nix. Weg damit. Jawohl. Isler. Und Gott sei Dank. Geh weg, Alter. Sonst kriegst du ein paar. Okay, der Schiedsrichter pfeift ab und es steht 2:1 für Holland.